ja das ganze Jahr eine Arbeit in Revier. Erst im Winter Rehfudern, wo es früher geht, wo es Gräben wird, Salzlecker herrichten, Salzlecker austragen, Hochstand herrichten, wenn ganz gerade ist. Biersteig putzen, aber die werden immer weniger durch die Forstweg. Werden die Biersteige immer weniger. Ja, und dann kommt ja das ja noch Brühl, Mitte April. Dann geht die Schulzeit schon wieder an. Müssen wir schon wieder schauen, dass wir das Wild zusammenbringen, dass wir den Abschuss erfolgreich wieder anschließen. Und wie Sie seht, das ist ein wenig weniger wie voriges Jahr. Voriges Jahr sind 5 Hirschen mehr da gekommen, beim Rewe ist das Gleiche. Bei voriges Jahr haben wir ja den verfügten Abschluss von der Behörde gehabt wegen dem Wildschaden da. Und das steht natürlich auch an. Aber wir kämpfen hier, wenn das Wild immer mehr nachtaktiver wird. Das ist immer vorsichtiger. Weil das Wild, das hat nicht den Instinkt, dass es in der Nacht ans Fenster ist, dass es halt da mehr vertraut ist. Manche Organisationen, die bilden sich ein Baumfest ein, unbedingt nicht, das Raubwild muss wieder heimisch werden, oder der Bär, der Luchs, die Wildkatz, der Wolf, das muss unbedingt, der Biber, der Fischotter, was auch einen Schaden macht, die bilden sich da ein, das muss unbedingt da wieder ansässig werden. Aber ich glaube halt, und das wird aber noch ein Fonds, aber noch gefördert auch mit wie viel Geld das gemacht wird überhaupt. Und da muss man sich schon ein wenig Gedanken machen über das Ganze, weil was ist, wenn das Raubwild überhand nimmt? Dann hört sich unser heimisches Wild auch auf, was eine Lebensberechtigung hat. Und dann kann der Bauer sich die Viecher nicht mehr raustreiben auf der Art nachher. Weil das Wild, das Raubwild kann gar nichts dafür, das hat ja auch einen Hunger. Und da wird dann vielleicht einmal heißen von der Behörde aus, die kleinen Jagden, das machen wir, da wir ein Jagdverbot machen irgendwas. Das sollte nachher auch, dass das Raubwild wieder was hat, Raubwild wieder was hat. Und darum ist wirklich nur die großen Jagden, sagen wir, müssen wir schauen, dass wir die großen unter Jagd erhalten, die großen, dann haben wir auch mehr Chance zum Weiterjagen und dass wir das Wild auch mehr, dass wir das auch erledigen können mehr. Weil, wenn du da schaust, die Behörde, die weiß eh nicht mehr die größten Dinge, was die alles da haben müssen mit uns. Weil früher haben wir das Rotwild schießen dürfen, das Hochwild, bis am 15. Jänner. Heuer trauen sie die Gasbahn sind 2er Hirsch, trauen sie die Gas am 30. November schon. Werfen wir nur mit den 3er Hirsch schießen. Und dann können wir noch zuschauen, einen anderen, wie es wirken nachher. Nicht? Und ich glaube, so Dinge machen, so Kurse vorschreiben, Fortbildungskurse vorschreiben, sagen wir dann mal den Wild, meine, weil stellenweise, meine, machen sie die Wild auch schon ein Ding, weil stellenweise, meine, wissen sie genau, das Wild, wo die Reviergrenzen gehen. Die mittleren Jäger, die kennen sich da aus. Aber das kann man einmal, wie man will, machen. Entweder wird es wild gescheiter oder die Leute werden gemeiner. Das kann sich nachher wieder selber ausmalen. Und darum will ich den alle bitten, um den ganzen Saal, kann man zusammenarbeiten, kameradschaftlich zusammenarbeiten, zusammenhelfen und gemütlich, dann werden wir in Zukunft von uns nur umgehen können. Weil, wenn man schaut, ist ja, weiß man ja nicht heute, was morgen ist. Das haben wir erst vor kurzem gesehen. Und darum ist das Wichtigste, wenn man zufrieden ist. Der Tod, den kann man sich nicht kaufen. Bei unseren verstorbenen Jagdkameraden und auch den Hartl, der was plötzlich verstorben ist gestern, aufstehen und Gedenkminuten bringen.